Willkommen zu diesem Video von mir, in dem ich euch zeigen möchte, wie ihr das Liebeslied von Bodo Wartke, dem fantastischen Künstler und Klavierkabarettisten, auf Klavier spielen könnt. Und zwar zum Begleiten, wenn man selber singt oder halt jemand anderen begleitet, der singt. Die schwierigste Stelle ist auch direkt das Intro, was ich gerade gespielt habe. Deswegen fange ich damit mal an. Ihr braucht zwei Akkorde im Intro. Einmal B-Dur mit B, D und F. Und einmal F-Dur hier in der ersten Umkehrung mit A, C und F. Okay? Genau, und das wechselt ihr jetzt immer ab im Intro. Die rechte Hand beginnt hier, und zwar mit B und D. Und wechselt sich dann hier mit dem F immer ab, also in der Form. Und dann spielen wir also F, B, C, F, A, C und dann dasselbe. Genau, und dann nochmal hier. Aber dann dreimal. Und dann spielen wir also zusammen G, A und C. Und dann das F. Und dann müssen wir hier runter. Da spielen wir D und B zusammen. Und dann wechseln wir uns hier mit dem B ab, also und letztlich F-Dur, genau wie in der linken Hand, in der ersten Umkehrung. Also zusammen. Wenn ihr das C hier mit der rechten Hand spielt, links zum F. Und wieder zum B. Und wenn ihr hier diesen drei spielt, links auch das F. Auch schon das Intro und dann kommt der Teil für die Strophen. Da zeige ich euch wirklich nur die Akkorde, die ich auch rechts und links exakt gleich spiele. Einfach immer zweimal den entsprechenden Akkord und das reicht dann für die Begleitung auch. Da starten wir zweimal mit dem B-Dur-Akkord, dann zum F-Dur-Akkord, dann spielen wir hier den G-Moll-Akkord, der ja die Parallele von B-Dur ist, also zweimal. Und dann S-Dur. Also G-Moll mit D, G und B. Und dann nur ein Tonunterschied ist S-Dur, indem wir hier das S spielen. Und dann spielen wir wieder B, F, B und wieder F. Also nacheinander mal. Und dazu gesungen oder so ähnlich ist halt dann zum Beispiel, ich will's in allen Sprachen für dich singen, auf allen Instrumenten zum Erklingen bringen. Ich liebe dich. Und dann könnt ihr dann kommen ja drei Strophen im Original immer. Ich mache jetzt beispielsweise mal irgendwie Spanisch, irgendwie Lo cantaría en todos los idiomas para ti, y en todos los instrumentos tocaría mi acite, mi ría. Mi amor, te quiero. Immer in der Form. Da könnt ihr es auch dann quasi die ganze Zeit irgendwie weiterspielen und dazu auch irgendwas erzählen, wie der Bodo Wartke das halt auch oft macht. Aber normalerweise nach drei Strophen kommt halt dann der Teil, dass dann der Refrain kommt. Und da zeige ich euch jetzt auch die Akkorde. Und da beginnen wir hier mit dem S-Dur. Ja, genau. Also aber nur einmal. S-Dur. F-Dur. B-Dur. Also S-Dur hier S, G und B. F-Dur hier C, F, A. Und dann B, D, F. Genau. Und dann kommt noch ein neuer und das ist C-Moll. C, hier. Dann das S und das G. C-Moll ist die Paralleltonart von S-Dur. Also. Okay. Und dann B und F-Dur wieder. Also nochmal von vorne. Mit Text ist es dann, wo immer du auch wohnst, ich weiß genau, dass es dich gibt. Und dann wieder von vorne hier mit S. Die Frau, in die ich mich und die sich in mich verliebt. Zweimal den gleichen Teil mit S, F, B
dann C Moll, B und F. Okay? Also nochmal. Wo immer du auch wohnst, ich weiß genau, dass es dich gibt. Die Frau, in die ich mich und die sich in mich verliebt. Okay, und jetzt kommt ein Unterschied. Und zwar starten wir hier dann mit dem C-Moll. Also nicht mit dem S wie eben, sondern wo immer du auch wohnst. Also C-Moll, F-Dur, B-Dur. Und dann brauchen wir hier wieder das G-Moll. Und das F-Dur. Ist dann die Stelle mit welche Sprache du auch sprichst. In der Form, bisschen hoch jetzt für mich, aber das ist dann die Stelle. Also nochmal vom Anfang des Refrains. Also, wo immer du auch wohnst, welche Sprache, ich weiß genau, dass es dich gibt. Die Frau, in die ich mich und die sich in mich verliebt. Und dann, wo immer du auch wohnst, welche Sprache du auch sprichst. In der Form, okay. Und dann wieder S-Dur, wenn wir uns, F-Dur, und dann B-Dur, begegnen. Dann F. Dann lerne ich sie für. Und dann startet ihr wieder mit dem Intro hier, diesen Teil. Okay, also nochmal den ganzen Refrain, ohne dass ich jetzt dazu irgendwie quatsche oder versuche zu singen. Weiter. Also ich hoffe, ihr habt den wesentlichen Teil verstanden. Wenn ihr das Intro habt, dann reicht das schon mal ganz gut. Und dann eben die Akkorde für die Strophe, die ihr dann beliebig oft halt wiederholt, je nachdem, welche ihr auch alle könnt von den Strophen. Und dann eben der Refrain-Teil. Und das sollte als Begleitung auf jeden Fall reichen und hört sich dafür, ist natürlich nicht auf dem Bodo Wartke-Niveau vom Musikalischen her, aber das sollte reichen, um doch der einen oder anderen Person vielleicht eine Freude zu machen, wenn ihr das denn möchtet. Gut, dann bedanke ich mich auf jeden Fall, dass ihr das Video jetzt bis hierhin angeschaut habt. Ich hoffe, ich konnte euch helfen und schaut demnächst nochmal vorbei. Bis dann, macht's gut!